Hallo meine Freunde, hola Madridistas, die Zeit der Trauer ist vorbei, die Zeit der Wiedergutmachung startet heute, denn es ist Spieltag. Heute um Viertel vor 7, 18:45 Uhr mitteleuropäischer Zeit, spielt Real Madrid gegen Kairat Almaty. Und ein Spiel, was eigentlich nur ein Spiel von vielen sein sollte, wird auf einmal zu einem sehr wichtigen Spiel. Zum ersten, in der Champions League zählt jeder Punkt und jedes Tor. Und zum anderen haben wir Madridistas, glaube ich, alle noch ein mulmiges Gefühl im Magen und ein riesen Fragezeichen über der Mannschaft. Real Madrid muss heute die 3 Punkte holen und das souverän. Ja, in dem Video unterhalten wir uns natürlich über das Spiel. Ich habe den Kader für euch, ich habe das Abschlusstraining für euch. Das lohnt sich heute besonders, denn Gonzalo Garcia hat ein wunderschönes Tor für uns dagelassen. Mein Sohn hat es inzwischen ungefähr 100 Mal geschaut, also so viel kann ich verraten. Dann habe ich auch 3 Antworten von Fede Valverde aus der Pressekonferenz. Er war gestern der auserwählte Spieler und ja, er hat auch über das Spiel am Samstag geredet, wie die Kabine damit umgegangen ist und das ist sehr interessant. Er hat uns Einblicke hinter die Kulissen gewährt. Ja, und danach hat er auch eine Antwort gegeben, ob er Lust hat, den rechten Verteidiger zu machen oder nicht. Ja, und zu guter Letzt, wie ihr es kennt, mache ich natürlich auch die Aufstellung, die ich machen würde, wenn ich Trainer von Real Madrid wäre. Real Madrid Kairat Almaty. Die kasachstanische Mannschaft hat ihr erstes Heimspiel in der Geschichte der Champions League und das ausgerechnet gegen den Rekordsieger, gegen die beste Mannschaft dieser Welt, gegen Real Madrid. Ja, für die Jungs von Kairat Almaty wird das ein einmaliges Erlebnis. Das wird das Spiel ihres Lebens. Und ihr könnt davon ausgehen, jeder einzelne von denen wird sich heute Abend zerreißen, in jeden Zweikampf schmeißen. Keiner von denen wird zurückziehen, jeder wird Vollgas geben. Am Wochenende gegen Atletico Madrid haben wir erlebt, dass diese Einstellung gereicht hat, um uns zu zerstückeln. Also, ich hoffe, die Jungs haben ihre Lektion gelernt und so scheint es zu sein. Denn gestern, wie versprochen, hat Fede Valverde sich geäußert, was ist in der Kabine nach der Niederlage vorgegangen, wie sind die Jungs mit dieser Situation umgegangen, was haben sie in dem 9- oder 10-Stunden-Flug gemacht. Ich habe beide Antworten am Stück für euch vorbereitet. Hören wir uns die zusammen einmal an. Du hast vollkommen recht, das sind Spiele, bei denen man in der Kabine nicht einmal laut schreien muss, um sich für so ein Spiel zu motivieren. Das sind Dinge, die einfach nicht passieren dürfen. Nicht in Madrid, ich weiß nicht, wie es anderswo ist, aber hier darf so etwas nicht passieren. Bei solchen Spielen muss man sich ohnehin für jedes Spiel im Jahr motivieren, aber bei einem Derby erst recht. Das sollte das Wichtigste sein. Wie ich schon sagte, wir können in vielen Dingen Fehler machen, in vielen Aspekten, bei Pässen, beim Tore schießen, beim Verteidigen. Aber ich glaube, die Einstellung ist nicht verhandelbar. Die Einstellung steht an erster Stelle, zumindest um zu zeigen, dass wir das Spiel gewinnen wollen und nicht so wie in den ersten Minuten, in denen wir eine andere Einstellung gezeigt haben, als ob uns ein Unentschieden reichen würde, als ob wir das Spiel schon als Meister spielen würden. Wenn das nicht so ist, muss ich das ändern. Morgen haben wir das erste Spiel, um diese Mentalität ändern zu können. Und wie ich immer sage, als einer der Anführer und Bezugspersonen, versuche ich uns so schnell wie möglich zusammenzuschweißen, das Spiel vom anderen Tag, das uns sehr mitgenommen hat, hinter uns zu lassen und das morgige Spiel als eine Chance zu sehen, um zu wachsen. Im Derby. Und ob ihr, die Spieler, auch über die Fehler gesprochen habt? Ja, nun sehr viel. Am Ende waren es 2 sehr harte Tage auf fußballerischer Ebene, sehr schwierig wegen dem, was das Spiel neulich war. Die Niederlage war für uns natürlich ein sehr harter Schlag. Aber gut, wir haben viel geredet, wir hatten viele Gespräche, die, glaube ich, seit ich hier in Madrid bin, nur sehr selten vorgekommen sind, dass sich so viele Spieler zusammensetzen, um zu reden, um zu versuchen, die Dynamik der Gruppe, des Teams, das, was neulich passiert ist, die Einstellung zu verändern und das so schnell wie möglich. Wir haben besonders auf die Einstellung auf dem Platz Wert gelegt,
versucht stärker und konzentrierter herauszukommen, uns bewusst zu machen, worum es für uns ging. Es war ein sehr wichtiges Spiel. Und gut, auch mit dem Trainer, mit dem Trainerstab haben wir viele Gespräche geführt und morgen ist das erste Spiel, um all das ändern zu können. Ja, und zunächst einmal finde ich es gut, dass ein Fede Valverde klargemacht hat, bei Real Madrid geht sowas nicht. Bei anderen Mannschaften weiß ich nicht, aber bei Real Madrid darf es niemals an der Einstellung, am Willen scheitern. Und das ist gegen Atletico Madrid passiert. Die Mannschaft hat nicht die nötige Intensität, er nennt es Einstellung, auf den Platz gebracht. Die ersten Minuten, sagt er, für mich war das eigentlich die kompletten 90 Minuten. Okay, 10 Minuten kann man die Mannschaft retten. Aber Real Madrid hat das Wesentliche, das Essentielle, die Grundtugenden des Fußballs gegen Atletico Madrid vermissen lassen. Und das ausgerechnet in dem Derby. Naja, er sagt, die Mannschaft hat reagiert, er hätte es in seiner Zeit bei Real Madrid noch nie erlebt, dass so viel intern gesprochen wird und vor allem die Einstellung, also die Intensität, das Hauptthema war. Ich glaube, jeder Einzelne hat sich in die Augen geschaut und ihm wurde klar gemacht, was es bedeutet, für Real Madrid zu spielen, was es für den Madridismo bedeutet, für die Welt des Fußballs. Und ich hoffe, dass die Jungs das auch wirklich verstanden haben. Wie gesagt, ich fand diese Antworten von Fede Valverde sehr, sehr gut, hat mir sehr gefallen. Und wie gesagt, ich hoffe, viel Gerede ist schön, aber Taten folgen auf dem Platz. Und heute möchte ich auf dem Platz eine Reaktion sehen. Ja, wie wichtig diese Reaktion ist, das können wir anhand der Tabelle schauen. Ich zeige euch die Tabelle. Ihr seht, oben ist grün, das sind die ersten 8. Das ist das Ziel einer jeden Mannschaft. Wenn du es unter die ersten 8 schaffst, bist du sofort für die K.O.-Runde der Champions League qualifiziert. Platz 9 bis 24 muss in diese extra K.O.-Runde wie Real Madrid letzte Saison gegen Manchester City. Und wenn du im roten Bereich bist, dann hast du es nicht geschafft. Wie ihr seht, Real Madrid steht zurzeit auf dem 13. Tabellenplatz. Nach einem Spieltag sagt das noch nichts viel aus. Aber sollte Real Madrid heute gewinnen, wenn nicht, das wäre ja wirklich katastrophal. Aber sollte Real Madrid heute wie erwartet gewinnen, sollten wir uns schon den Top 8 annähern. Langsam wird sich die Spreu vom Weizen trennen. Unser Ziel muss es sein, so weit wie möglich oben in der Tabelle zu landen. Ja, und ich zeige euch mal die Spiele des heutigen Spieltags. Oben sind die Spiele von heute, unten die von morgen. Und um 19 Uhr oder 18:45 Uhr, das Spiel, was uns alle interessiert, ist natürlich Kairat Almaty gegen Real Madrid. Und um 21 Uhr, muss ich ganz ehrlich sein, das Spiel, was mich wohl am meisten interessiert, wird sein Galatasaray Istanbul gegen Liverpool. Bin ich mal gespannt, wie die Türken sich von der Niederlage in Frankfurt erholen. Ich glaube, die werden unterschätzt und werden heute ein ganz anderes Gesicht zeigen, vor allem in Istanbul. Aber das ist das Spiel, was mich heute am meisten interessiert. Morgen das Spiel, was uns wohl alle am meisten interessiert, ist Barcelona gegen Paris Saint-Germain. Wobei man sagen muss, ich glaube, bei Barcelona, da sind, glaube ich, alle inzwischen wieder zurück. Aber Paris Saint-Germain, das ist vielleicht die B-Mannschaft. Also da fehlen ja, so wie es aussieht, Vitinha, Kvaratskhelia, Dembélé etc., also die wichtigsten Spieler. Sind wir mal gespannt, hoffentlich wird es trotzdem ein gutes Spiel. Ja, wie dem auch sei, das sind die Champions League Begegnungen von diesem Spieltag. Nach diesem Spieltag möchten wir alle Real Madrid in den Top 8 sehen. Ja, und ob unsere Jungs dafür bereit sind, das konnten wir uns gestern beim Training anschauen. Und ich sag euch, achtet von Anfang an darauf, ich lasse es extra noch einmal in Wiederholung danach laufen, denn es geht direkt los mit dem Traumtor von Gonzalo Garcia. Viel Spaß beim Training von Real Madrid. Sí, mirar, Franco, sí, mirar. ¡Oh!
Ja, was war das denn bitte für ein Traumtor von Gonzalo? Das ist ja wie gemalt, ein Gemälde. Also mein Sohn hat dieses Tor geschaut und mir ständig gesagt, Papa, ich will nochmal, Papa, ich will nochmal. Der freut sich auch heute auf sein erstes Training hier in Spanien. Also, naja, wie dem auch sei, ich hoffe, dieses Tor hat ihn inspiriert. Er will übrigens unbedingt mal bei Real Madrid spielen. Mal schauen. Naja, wie dem auch sei, wer bei Real Madrid spielt und wer es heute in den Kader geschafft hat, das zeige ich euch jetzt. Wie ihr seht, im Tor die üblichen Verdächtigen, im Mittelfeld und im Sturm auch. Alle sind dabei. Xabi Alonso kann aus dem Vollen schöpfen. So wie man hört, wird er das auch heute machen, aber dazu kommen wir gleich. Aber ich glaube, Abwehrspieler von Real Madrid ist ein Hochrisikojob. Ich glaube, die Versicherungen, die versichern dich gar nicht mehr, wenn du Verteidiger von Real Madrid sein willst. Was in den letzten 2 Jahren da los ist, sowas habe ich in der Welt des Fußballs noch nie erlebt. Für das heutige Spiel fehlen Ferland Mendy, Eder Militao, Antonio Rüdiger, Trent Alexander-Arnold und Dani Carvajal. Ich weiß nicht, was da los ist. Letzte Saison hat die ganze Saison ein Dani Carvajal, ein Militao, ein Alaba etc. gefehlt. Ich glaube, der gefährlichste Job zurzeit auf der Welt ist Verteidiger von Real Madrid. Naja, wie dem auch sei, das ist die aktuelle Kaderliste von Real Madrid. Und eine Sache schwingt immer klarer in der Presse durch. Xabi Alonso wird dieses Spiel ausnutzen, um stark durchzurotieren. Wenn man sich den Kalender von Real Madrid anschaut, wir kommen aus sehr schwierigen Wochen, wie gesagt, gerade gegen Atletico Madrid, auch wenn ich das Spiel so schnell wie es geht vergessen möchte. Am Wochenende kommt aber schon der Tabellendritte Villarreal, die auch nur 2 Punkte hinter uns sind, also ein absolutes Spitzenspiel. Danach kommt dann die Länderspielpause, dann wartet schon Getafe, Juventus, Barca. Also der Kalender wird nicht einfacher. Dieses Spiel soll zu Rotationen oder für Rotation dienen. Und ich glaube, das ist gut. Zum einen, erstens, dass die Stammspieler Pause kriegen, dass die Stammspieler sich mal erholen können. Und auch gleichzeitig, damit die Stammspieler vielleicht mal einen kleinen Denkzettel bekommen und anfangen, darüber nachzudenken. Ja, hierzu lesen wir uns mal einen kurzen Artikel durch. Xavi testet Valverde als Außenverteidiger. Nachdem der Uruguayer erklärt hat, er sei nicht als Außenverteidiger geboren, das hören wir uns gleich an, testet ihn der Trainer nun als Flügelspieler, also als Außenverteidiger. Mbappé will sich eine Auszeit gönnen. Der Derby-Schock und der straffe Spielplan haben Xabi Alonso dazu veranlasst, seine Startelf für Madrids Gastspiel im Kairat umzustellen. Basierend auf dem Training vor dem Spiel hat der Realtrainer Valverde als Rechtsverteidiger eingesetzt. Kurz zuvor hatte der Uruguayer in einer Pressekonferenz sein Unbehagen gegenüber der Außenverteidigerposition geäußert. Sollte sich dies bestätigen, wäre der Wechsel des Uruguayers auf die rechte Abwehrseite nicht der einzige. Auch Fran Garcia wird voraussichtlich auf die andere Position wechseln und Camavinga könnte möglicherweise neben Ceballos im Mittelfeld starten. Mbappé wird voraussichtlich im Sturm starten. Die Übersetzung ist falsch. Er wird sich voraussichtlich ausruhen. Also, ihr hört schon, eine Menge Rotation ist geplant. Xabi Alonso möchte dieses Spiel gegen den auf dem Papier leichten Gegner ausnutzen, damit unsere Spieler, wie gesagt, zum einen den Kopf gewaschen bekommen und zum anderen auch für das Spitzenspiel gegen Villarreal am Samstag fit sind. Ja, und wie ihr gehört habt, Fede Valverde hat sich zur Position des rechten Verteidigers geäußert. Und bevor ich euch meine Meinung aufzwinge, möchte ich euch die Chance geben, euch eure eigene Meinung zu bilden. Hört euch mal die Frage oder die Antwort von unserem Kapitän, von Fede Valverde an, als er darauf angesprochen wurde, wieder den rechten Verteidiger zu spielen. Man hört oder sieht Kritik und es ist immer gut, auch ein Kompliment zu bekommen aus einer Position heraus, in der man, ich bin nicht dafür geboren, als Außenverteidiger zu spielen. Ich bin auch nicht damit aufgewachsen, diese Position zu lernen. Das kam von einem Moment auf den anderen, weil ich wegen eines Notfalls dort spielen musste. Und es dann gut machen zu können, das hat mich wirklich mit Stolz erfüllt. Aber gut, ich hatte immer den Zweifel in meinem Inneren, ob es bei diesen Spielen vielleicht so war, dass ich ein bisschen Glück hatte, dass es Nächte waren, die einfach spontan gut liefen. Es stimmt, dass ich mich als Außenverteidiger in diesen Spielen auch sehr wohl gefühlt habe. Wir haben viel gewonnen, als ich auf der Außenbahn gespielt habe. Ich habe als Flügelspieler gespielt und eine Champions League gewonnen. Ich habe im Mittelfeld gespielt und auf der Außenbahn und eine weitere Champions League gewonnen.
Also gut, man versucht immer zur Verfügung zu stehen, versucht zu lernen, wie ich schon oft gesagt habe, eine neue Position zu spielen, das zu machen, was der Trainer will. Es stimmt, dass ich mich nicht wohlfühle, weil, wie ich schon sagte, ich nicht in dieser Position aufgewachsen bin und es viele Dinge gibt, viele Stärken, die man nicht, ich habe sie zumindest vielleicht nicht, wie zum Beispiel das nach hinten ziehen. In der Defensive fällt mir vieles schwer, aber gut, ich versuche immer mein Bestes zu geben, in dieser Position Einsatz zu zeigen. Und ich glaube, deshalb läuft es in dieser Position auch gut. Ich habe immer klargestellt, dass ich im Mittelfeld aufgewachsen bin und mein ganzes Leben lang dort gespielt habe. Ich habe dort viel gelernt, hatte viele Spieler an meiner Seite, die mir viele Beispiele und viele Ratschläge gegeben haben, um als Fußballer im Mittelfeld zu wachsen. Aber es stimmt, dass es für mich auf der Außenverteidigerposition immer sehr gut gelaufen ist. Und ich habe auch immer klargestellt, dass ich für das, was der Trainer will, zur Verfügung stehe. Ja, wie gesagt, danach wurde er nochmal explizit gefragt und er hat danach, das gehört zur Meinungsbildung dazu, ich möchte immer transparent und ehrlich sein, er hat danach auch gesagt, ich habe jedem Trainer, seit ich hier bin, klargemacht, jede Minute bei Real Madrid ist ein Geschenk, ich werde auf jeder Position immer Macht, aber es war vielleicht auch Glück, keine Ahnung, mir fehlen schon Sachen, ich bin nicht als Verteidiger geboren, im Mittelfeld hatte ich die besten Lehrmeister der Welt, also keine Ahnung, ich war mit der Antwort sehr unzufrieden. Die spanische Presse hat das natürlich auch extrem ausgeschlachtet. Fede Valverde, wie ihr gehört habt, äußert sich negativ. Er ist kein geborener rechter Verteidiger, er möchte das nicht. Ja, wieder Unruhe in der Kabine von Real Madrid, dank solcher Aussagen. Kann ich überhaupt nicht nachvollziehen. Wie gesagt, in der zweiten Antwort, so ehrlich möchte ich sein, hat er das Ganze etwas revidiert und hat klar gesagt, ich möchte jede Minute für Real Madrid spielen. Jede Minute ist ein Geschenk, egal wo ich spiele, ich werde alles geben. Naja, wie dem auch sei, ihr hört selber, Fede Valverde eventuell heute rechter Verteidiger von Real Madrid. Bin ich gespannt, ob Xabi Alonso das durchzieht. Ja, ich hoffe, wir sehen uns heute bei meinem Live-Watch-Along um 6:45. Es kann sein, dass ich ein bisschen zu spät komme. Wie gesagt, bis 18:30 Uhr geht das Training von meinem Sohn. 10 Minuten Fahrzeit. Es kann sein, dass ich genau zum Anstoß komme. Also seid bereit, schaut auf YouTube, habt die Glocke aktiviert und Follow etc. Dann seht ihr das immer, sobald ich online komme. Und zu guter Letzt verabschiede ich mich heute mit der Aufstellung, die ich machen würde, wenn ich Trainer von Real Madrid wäre. Ja, und wie gesagt, dieses Spiel würde ich aus 2 Gründen nutzen zum Rotieren. Zum einen gegen Kairat Almaty, auch wenn die alles geben, sollte Real Madrid so oder so gewinnen. Also ich hoffe es zumindest. Nach dem Spiel gegen Atletico Madrid zweifle ich ein bisschen an allem. Aber ich glaube, das Spiel sollten wir gewinnen. Und zum anderen wartet am Samstag Villarreal. Deshalb würde ich heute auch durchwechseln. Mein Torwart wäre dementsprechend André Lunin. Ein Thibaut Courtois muss auch mal wieder den Kopf frei kriegen. Er hat mir gegen Atletico Madrid, auch wenn viele von euch geschrieben haben, er war sehr gut. Ich finde, wir haben noch lange nicht den Thibaut Courtois, der uns gegen Liverpool die Champions League alleine gewonnen hat. Ich glaube, unser Belgier, der ist trotzdem der beste Torwart der Welt, aber ich glaube, der hat noch Luft nach oben. Mein rechter Verteidiger, Fede Valverde. Einfach aus Prinzip, um ihm zu zeigen, du spielst da, wo ich es sage. Ich bin der Trainer von Real Madrid. Meine Innenverteidiger wären heute Raúl Asensio und David Alaba. Ich finde, Dienhausen ist einer der Kandidaten, die sich mal ausruhen sollten und die auch mal ihre Leistungen gegen Atletico Madrid hinterfragen sollten. Das gleiche gilt für einen Álvaro Carreras. Deshalb wäre mein linker Verteidiger heute Fran Garcia. Im Mittelfeld würde ich spielen mit einem Dani Ceballos und einem Eduardo Camavinga. Ein Eduardo Camavinga muss langsam wieder an die Spielfitness rankommen, muss langsam wieder rangeführt werden. Er kann ein sehr wichtiger Spieler unter Xabi Alonso sein. Ein Dani Ceballos hat es sich einfach verdient. Der hätte sich auch einen Einsatz gegen Atletico Madrid verdient. Davor im Spiel war er der beste Mann mit auf dem Platz. Davor Arda Güler, der wohl einzige Spieler, den ich am Samstag rausnehmen kann, mit seinem Tor, mit seinem Assist. Ich kann immer noch nicht verstehen, warum ein Xabi Alonso ihn rausgeholt hat. Aber es ist, wie es ist. Meine Außenstürmer wären links Rodrigo. Der Brasilianer hat lange nicht mehr gespielt. Der Brasilianer soll sich wieder beweisen und Druck auf Vini aufbauen. Meine Meinung. Rechter Außenstürmer wäre heute Brahim. Brahim wieder seit Wochen auf der Bank. Ich finde, wenn er auf dem Platz ist, hat er seine Leistung
fast immer gebracht. Ich finde, heute ist ein Spiel für Brahim. Ja, und mein Stürmer, wie soll es nach dem Tor anders sein? Ein Gonzalo Garcia. Ein Kylian Mbappé muss sich ausruhen. Ein Gonzalo Garcia braucht mal wieder ein Spiel von Anfang an. Der Junge hat bei der Club-WM so zerstört. Ich möchte diesen Gonzalo Garcia zurück. Ein Endrick könnte irgendwann für ihn eingewechselt werden. Ja, das ist die Aufstellung, wenn ich heute Trainer von Real Madrid wäre. Du lässt mir jetzt die Meinung zu dieser Ausstellung, wenn du möchtest, gerne in den Kommentaren, gerne auch zu den anderen Punkten im Video. Und wenn du schon mal da bist, liken, teilen und hypen. Die Woche hat gestartet, also solltest du nochmal hypen können. Und wir sehen uns heute Abend beim Live-Watch-Along wieder, spätestens aber morgen. Bis dahin. Allah Madrid!